Ja Leute, es geht weiter mit Zelda Skyward Sword. In diesem Part wird es ein bisschen spannender werden als im letzten, da wir da ja eigentlich nur versucht haben, hier bei, wie ist er schon wieder? Groose, oder? Genau, bei Groose das Sidequest zu lösen, damit uns nachher ein paar Juwelen der Güter gibt, aber leider müssen wir das leider wieder bei Nacht machen, darauf habe ich keinen Bock. Also was machen wir? Ganz genau, füllen nochmal schnell unseren Herztrank auf. Das heißt, die eine leere Flasche da. Und dann geht's ab nach Ranel. Mal kurz schauen, will jemand was von uns? Jemand Neues? Nope. Sie? Oh, sie schaut ganz verliebt. Okay, können wir nachher nochmal darauf zurück. Neuer Herztrank, bitteschön. Nur in dem Fall der Fälle. Raschfond kostet nur 20 Rubine. Her damit. Nur 20 Rubine ist gut. Wir haben bald wieder nichts mehr, hey. Ganze 8 Herzen. Vielen Dank, vergiss nicht, blablabla. Und noch verwandeln geht's meinem Mann. Dem Insektenfreak, alles klar. Hallo. Ach, da bist du ja schon wieder. Halb steht wer gefehlt. Ich muss vielleicht ein paar Sachen hier verstauen. Jojo. Aber gern, bitte sehr. Und tschüss. Ich wollte nur ein bisschen mit dir quatschen. Vielen Dank. Kein Problem. Die uns anhimmelte. Und das soll gut für eine Sidequest sein? Ich weiß nicht. Sonst nichts? Gut, dann weg hier. Ab nach Ranel zur zweiten Prüfung der Göttinnen. Das war zur Prüfung von Nayru. Kann man schauen, haben wir jetzt eigentlich das Lied hier drin? Tatsächlich hier drin. Nayrus Weisheit. Dann haben wir hier die Hymne der Göttin. Faroras Mut, Nayrus Weisheit. Hier vermutlich Dienstkraft. Was kommt denn hier noch? Gute Frage. Bin ich jetzt eigentlich hier? Komm herbei, Aurora! Schnell wie der Wind! Wow! Bin an den Kampf angestoßen. Gut, was ist das Gebiet? Wo ist der gelbe Lichtstrahl? Der müsste da hinten sein, genau. Sicher noch was Besonderes auf der Karte? Nö. Wir können hier hin, so schnell wie möglich, obwohl... Ich habe gerade noch eine andere Idee, und zwar will ich jetzt endlich mal sehen, was es hier eigentlich für eine Insel ist. Das Lichtstrahl da vorne, alles klar. Oh, Sturzflug, Aurora, ich will ein Turbotempo haben. Oh, wie in die Kurve geht. Ah, Aurora. Ist die schnell, ey. Echt nicht schlecht, Kleines. Da ist der Lichtstrahl. Weil er das Licht signalt, dann ist da wohl diese Roulette-Insel, von der die Rede ist. Aber ich habe keine Ahnung, was die eigentlich, für die eigentlich gut ist, was das soll. Ist jemand drauf? Tatsächlich, da steht jemand. Da bin ich. Was gibt's? Oh, der will sogar was. Und was soll ich nur tun? Ist nur zweifeln. Soll ich ihn wirklich fragen? Na gut. Meine Roulette-Scheibe hat sich von meinem Rücken gelöst und ist nach unten gefallen. Was? Hat von meinem Rücken? Wieso von deinem Rücken? Wieso hast du eine Roulette-Scheibe? Ich frag besser nicht. Ohne ihre Hilfe kann ich das Insel keinen vergnüglichen Ort machen. Unmöglich. Wie soll ich jetzt weitergehen, wenn es wirklich auf das Erdland gestürzt ist? Dann was wohl das? Such danach! Und wie bitteschön soll ich etwas wiederfinden, das durch diese dichte Wolkendecke gefallen ist? Ist das eigentlich ein Job für uns und für Trappo, oder? Das ist doch Mumpitz, totaler Wahnsinn, absoluter Quatsch. Ist ja noch gut, aber fein. Der Typ kann ich sehen. Was noch ein anderer? Was soll ich machen? Gut, Fuß rein. Alles klar, Gebieter. Die Ursuchen haben mir nach deinen Wünschen eingestellt. Dein Wunsch an mir Befehl. Dankeschön. Sowieso, ja, was in die Wüste gefallen ist, liegt beim Nachrichten nach bei 90%. Trifft doch gut. Da müssen wir sowieso hin. Es wäre ein kleines Wunder, wenn mir jemand meine geliebte Roulette-Scheibe wiederbringe. Wieso schaut er mich eigentlich nicht an? Hat er so ein hässliches Face? Uah, Clownfratze. Igitt. Gut, wie es Ranel war. Kurz schauen. Oh ja, und sowas von. Gut. Machen wir uns auf die Suche nach der Roulette-Scheibe. Komm schon, Aurora, es geht weiter. Du. Kann ich sogar das Signallicht entfernen? Obwohl, nicht, lass noch.
Ich muss hier wieder zurück zu der Insel. Und ich will mich nicht verfliegen. Und hier gibt es offenbar keine Wegschilder. Das ist doch beschissen. Jo. Und wieder mal hat unser Vogel keinen Bock mitzukommen. Ja, das ist eine gute Frage. Wo ist jetzt das Teil? Leute, ich habe keine Ahnung, wo soll das Ding sein? Wüstenranell Norden. Na, geh ich mal hier hin. Jo. Versuch macht klug, nicht wahr? Sehr gut. Jo. Hier bin ich wieder. Ich frage mich sowieso, wo beginnt eigentlich die Prüfung? Wir sind in der Wüste angekommen. Such mit Dauersuche nach dem Eingang zur Prüfung, die du bestehen musst, um die heilige Flamme zu erhalten. Die muss auch hier irgendwo in der Nähe sein. Oh. Das blaue Bocklins? Hier, das ist noch so ein Fetter. Das reicht schon. Alter, ist unser Schwert stark, hey. Ja, man kann durchaus sagen, dass Giwaim... Was ist denn jetzt los? Achso, das Vogel käme uns hinterher. Giwaim hat tatsächlich seine Truppen ein bisschen aufgerüstet, wa? Hä? Das andere ist da drin? Wie denn das? Wahrscheinlich sind noch aktiviert, ja. Oh, das ist noch so ein fetter... Alter Schwede, die patrouillieren hier überall um. Oh, da habe ich ganz schön was zu tun, wa? Wo ist jetzt das Teil? Komm schon, ich will die Roulette-Scheibe. Das sieht mich eh nicht. Das ist das fette Schwein hier. Und auch wenn er mich sehen würde, dann käme er sowieso hier hoch. Moment mal, am Anfang ist das wieder? Och nö, ey. Ich muss doch wieder zurück. Bin ich mal ein bisschen zu weit geflogen. Scheiße. Wo ist das andere? Das Portal der Prüfung. Ich muss doch mal schwer irren, wenn es nicht... Hä? Toll, wo soll das sein? Das Portal. Wo ist das Portal? Hier, nee, hier drin ist es nicht. Hallo, verarsch mich nicht. Ah, direkt da vorne, okay. Trifft sich doch eigentlich sehr gut, Leute. Genau, da vorne sehe ich es schon. Alles klar, kann das gerne noch... Ja. Ah, vielleicht brauche ich den noch. Gut. Wüstengras. Jetzt habe ich nur noch ein paar Ionenblumen. Wo zum Teufel waren die schon wieder? Ach, du musst doch überall die Zeitkristalle aktivieren, wa? Wow. Du kommst her. Nein, nein. Ah, bin ich bescheuert. Na gut. Öffnen wir noch schnell das Portal von... wem auch immer. Nairo natürlich. Und schon ist es da. Lalala. Also Zeit für die Gesangsstunde. So. Singt jetzt tatsächlich wieso? Ich weiß nicht wieso. Tja, also singen kann sie, das muss man ihr lassen. Stoß das Schweren, das Symbol, stell dich der nächsten Prüfung. Gute Idee, aber jetzt noch nicht. Du Lulu. Ich will nämlich zuerst noch das Teil da finden. Ja, das heißt, ich muss nochmal zurück in den Himmel und dann mich irgendwann ins Anfangsgebiet beamen. Also beamen, ja. Nicht im wörtlichen Sinne, aber ja. Ins Wolkenmeer zurück. Wir fragen mich langsam echt, wann zum Teufel kriegen wir wohl den Greifhaken?
Oder wohl eher den Doppelhaken. Hast du eine Ahnung, Aurora? Nö, wieso auch gut. Sie ist ein Vogel, woher soll sie über sowas auch wissen? Wieder rein in die gute Stube. Hopp. Zu der Vogelstatue mache ich doch. Also hier oben war wieder mal Fehlanzeige. Das heißt, hier kann es irgendwie auch nicht sein. Es muss irgendwo da unten sein. Ich meine, zurück zur Anelmine. Oh ja, direkt hier hin. Wer weiß, vielleicht kann ich sogar noch 2 Äonenblumen abstauben. Wenn ich schon mal hier bin. Okay, jetzt auch Roboter, sehr schön. Oh mein Gott. Der Elektrotypi! Was willst denn du hier? Das funktioniert immer noch nicht. Mann ey. Das ist zwar das göttliche Schwert, aber gegen Elektrizität ist es irgendwie nicht göttlich, wa? Und tschüss. Problem gelöst, lieber eingesammelt, sehr gut. Wo ist das Teil? Das Portal habe ich ja. Da drin. Okay. Den ganzen Weg zurückmarschiert. Wow. Juhu. Oh, hallo. Was sind für Typen? Herz, Rubin, mehr nicht. Ist doch scheiße, hey. Das brauche ich doch alles nicht. Ja. Gut gemacht, Link. Sehr gut. Oh, Monsterklaue. Da sage ich nie nein. Ich brauche ohnehin noch 3 Stück, oder? Ich glaube mir zumindest, so war das. Wofür? Ich weiß jetzt echt nicht mehr. Ne, ich sehe sie nachher dann. Eine ist nach da oben. Hier ist auch noch eine. Tschüss und tschüss. Die habe ich natürlich nicht vergessen. Wie könnte ich auch? Bomben? Könnte ich auch noch einige brauchen? Sehr schön. Ah, immer mehr Gegner. Mann! Ups. Das war scheiße. Strom. Ja, Strom macht klein und hässlich, weiß ich doch. Jetzt seid ihr klein und hässlich. Und tot seid ihr auch noch. Komm schon. Zerteile ich in der Mitte. Oder auch nicht. Ups. Ich habe zwar in der Mitte zerteilt, aber nicht so, wie ich eigentlich wollte. Gut. Stein aktiviert. War ja nicht irgendwo noch eine Äonenblume? Was? Ah, die auch wieder. Oh, Mann! Ich war viel zu weit weg. Na klar. Und tschüss. Nerviges Vieh, hey. Eine Äonenblume. Von der brauchen ja auch 2 Stück noch. Also gut, ja, jetzt noch 1. Sehr schön, sehr schön. Unser Inventar füllt sich langsam. Bam! Und tschüss. So funktioniert das Ganze. Was willst du, kleiner Roboter, noch? Sind ihm noch am Graben. Ist noch eine? Auf die habe ich jetzt gar keinen Bock. Rubine kann ich so einsammeln. Das habe ich jetzt eigentlich nicht im Sinn. Ja, und da hinten geht es weiter, wa? Oh, ich muss es sogar platt machen. Sonst macht sie mich nachher platt. Haha, ausgetrickst. Gut, hätten wir das soweit auch. Eingestiegen und abgefahren. Altmodische Technologie, wa? Ups. Und wieder zurück. Was war das gerade zum Teufel? Dann ging es halt doch da lang, wa? Oh, jetzt muss ich echt den ganzen Weg wieder zurückgehen. Ich frage mich sowieso, ob es eine gute Idee war, genau hierhin zurückzugehen. Vielleicht wäre es besser gewesen, wenn ich die andere Vogelstatue im Süden genommen hätte. Aber egal, dafür bin ich jetzt ein bisschen zu spät. So, eingestiegen und weiter. Nicht lange Zeit vertrödeln hier.
Wir haben noch was anderes zu tun. Wir haben schließlich noch ein Date mit der Prüfung von Nayru, wenn man es so will. Hier hört's auf, okay. Was ist alles hingeflogen? Zum Eingang zurück war es garantiert nicht, hätte ich es gesehen. Dann mache ich das jetzt am besten doch wieder raus und dann... Wenn es doch hier war, dann... Da hinten vielleicht? Leute, ich habe ja gar nichts mehr. Wo soll das Teil sein? Jetzt haben wir eindeutig da hinten, aber das kann nicht sein, ey. Das geht nicht. Sagt eindeutig da rein. Okay. Moment mal schnell. Wo bin ich denn jetzt eigentlich? Okay, das garantiert nicht. Nee, hier auch nicht. Eben, wie gesagt, es müsste eigentlich da sein, aber da ist es ja nicht. Es müsste auch etwas weiter weg sein, wa? Sonst wäre das Signal um einiges stärker. Die Karte sagt mir, es ist da. Ja. Muss ich eindeutig da hoch. Ich hätte doch die andere Statue nehmen sollen. Scheiße. Wisst ihr was wir heute? Das mache ich jetzt auch. Also zurück zum Anfang, weil ich kenne das Gebiet hier noch. Das dauert sonst zu lange. Sag die Zeit. Ich habe noch 8 Minuten, um das Teil zu finden, zurückzubringen und dann direkt die Prüfung zu beginnen. Die Prüfung von Nayru. Link. Alter Schwede, ich drücke nach links und der klettert trotzdem noch immer hoch. Was soll denn das, Alter? Zurück mehr. Oh ja, und wie ich will. Wow. Und für kurze Zeit wieder mal Vogel-Action. Und wirklich nur ganz kurz. Ich hoffe, es ist das letzte Mal, dass ich jetzt wieder zurück muss. Ist ja für euch auch nicht besonders spannend. Und für mich, ehrlich gesagt, auch etwas langweilig zum Let's Playen. Aber egal. Vogelstatue ist der Anel. Natürlich zu dieser Reisen. Wohin denn sonst, wenn ich das schon anklicke? So, wo genau bin ich jetzt? Achso, jetzt bin ich hier unten. Was ist da drin? Willst du mal verarschen? Ach so, das spricht von da hinten, wa? Okay, wie komme ich da hin? Nach Elektroschnecken geht das eigentlich auch mit diesem Schild noch? Ja, geht auch mit dem noch. Perfekt. Die Schnecke hat's ausgeschneckt. Das war jetzt der noch, das gebe ich zu. Wo ist das Teil jetzt? Da hinten? Okay, ich glaube, ich sehe sogar irgendwas. Hallo. Schnecki, komm her. Ist gleich ausgeschneckt. 2 Schläge reichen. Da kommt zum coolen Langschwert. Jetzt haben wir einen ganz langen. Link, hallo. Alter, will mich wohl verarschen, wa? Bin ich da überhaupt schon mal raufgekommen? Ja, nee, das geht ja eben nicht darauf, oder? Doch? Bin ich jetzt schon so... Okay, da kann man zwar durchkriechen, glaube ich, irgendwie. Pff, wow, das ging schnell. Ich kann wirklich nicht hoch. Oder ich könnte ihn hier platt machen, dann raufklettern. Und dann eine kleine Stütze, das müsste doch eher funktionieren. Also, kommst du wieder? Verarsch mich nicht, ich weiß genau, dass er wieder kommt. Noch ein paar Minuten. Hallo? Okay, er will nicht. Gut, dann versuche das andere. Oder komme ich hier inzwischen rein? Stimmt, ja, stimmt, das hat ich auch aufgemacht. Ja, aber
hier ist Sackgasse. Jo, eindeutig, seht ihr? Hier geht's nicht weiter. Mann, wieder dämlichen Schnecken, hey. Was mache ich jetzt? Ja, versuch's wieder von der ursprünglichen Seite her. Hier hoch vielleicht? Weil hier irgendwo muss doch reingehen. Verarsch mich hier nicht. Ja, seht ihr, da muss... irgendwie... Nee, komm auch hier nicht hoch. Oh oh. Nee, das kann es wohl nicht sein. Komm schon, verarsch mich nicht. Hallo? Oh. Das ist bescheuert, hey. Kann das wegsprengen? Kann ich denn irgendwie, weiß auch nicht, höher rauf oder so? Jetzt bin ich mal gespannt. Was passiert, wenn ich den aktiviere? Okay, ich kam zurück, das war mir irgendwie klar, aber es muss noch was anderes geht. Ah, seht ihr? Das habe ich gesucht. Oder was Ähnliches zumindest. Cool. Zum Glück hat das funktioniert, hey. Wäre sonst echt peinlich gewesen. Ja. Rüberklettern. Link ein bisschen schneller. Du kennst das Problem mit deiner Einzeige. Deine Ausdauer. Die ist nicht gerade so gewaltig, wie sie eigentlich sein sollte. Wow, was ist denn hier los? Das Totenreich persönlich? Alter Falter. Da vorne ist es. Ich komme. Ist da unten noch was? Sieht nicht gerade so aus. Na egal. So weit, wir brauchen nicht einmal Trappo oder das seltsame Vieh hieß. Um ihn abtransportieren zu lassen, soll ich den Roboter jetzt rufen? Auf jeden. Sehr wohl, Gebieter, ich werde den Roboter unverzüglich rufen. Komm herbei. Alter, ist der schnell, hey. Turbotempo hoch 10 oder was? Der ist viel schneller als wir unterwegs. Verehrte Fei, ihr habt mich gerufen. Oh, das ist ein herrliches Gefühl, wieder hier zu sein. Das soll ich abtransportieren? Oh ja. Schon gut, immer mit der Ruhe, grüner Wicht. Hey! Verstanden, ich warte nur oben auf euch beide. Bis später. Jo, bis später. Ich schlage vor, dass du zurück ins Wolkenmeer reisen, das Objekt zum Besitz der Roulette-Insel bringst, Gebieter. Das genau habe ich auch vor. So, jetzt hat es hier unten noch was. Sieht nicht so aus, wa? Nö. Fehlanzeige. Okay. Hier kann doch noch so viele vorhin gesehen habe. Wüstengras vorbeigeschlittert, oder? Komm schon, verarsch mich nicht. Ich hab dich vorhin gesehen. Hallo? Wüstengras, komm schon. So viel Zeit will ich mir jetzt eigentlich noch nehmen. Um dich einzufangen. Nö, das will ich nicht. Manchmal habe ich echt das Gefühl, das Spiel verarscht mich. Kann das sein? Oder kommt es nur mir so vor? Ja. Also zurück zur Roulette-Insel. Ja, Freunde, ich sehe gerade auf die Uhr und sehe, sehr viel Zeit haben wir nicht mehr. Ich würde dann vorschlagen, dass wir jetzt noch das Sidequest hier zu Ende bringen. Vielleicht kriegen wir noch ein paar Juwelen der Güte, dann wird es zurück zum Vulcanhorde gehen, beziehungsweise zum Morsego. Und dann noch, ich hoffe, ein neues Item in Empfang nehmen oder ein Upgrade oder was auch immer. Dann würden wir die Prüfung von Nairo im nächsten Part machen. Hätten wir einen ganzen Part lang Zeit für eine Prüfung. Das müsste eigentlich reichen, vor allem wenn sie so einfach ist wie die noch von Verora. Ich habe leider das Gefühl, die werden mit der Zeit schwieriger. Naja, ich bin gespannt. Und ihr hoffentlich auch. Und jetzt, runter. Trappo, wo bist du? Bring das Teil. Bring das Teil zum Clownface. Ich habe dieses vom schönen Kreis ohne Stück hergebracht. Und ich habe es gefunden, kannst du das vielleicht auch mal erwähnen? Falls du noch etwas brauchst, lass mich bitte wissen. Bzz.
Ah, jetzt plötzlich ist er wieder so nett. Ist das etwa? Kann es sein? Tatsache, ich traue meinen Augen kaum. Wie er aussieht. Ah, meine geliebte Roulette-Scheibe. Jetzt ist er wieder irre. Vielen, vielen Dank. Nun kann ich endlich meine Roulette-Insel in Betrieb nehmen. Oh, so glücklich war ich schon lange nicht mehr. Hör damit. Das mein erster Kunde sein, als kleines Dankeschön. Ja, geht doch. Gib her. Gib her zu Papa. 50 Euro in der Güte. 32 und 30 brauchen wir für Morsego. Perfekt. So, was bringst du eigentlich für ein Spiel? Ja. Ich muss noch den ins Betrieb nehmen. Und wie geht's? Geht aufs Haus. Sehr schön. Worum geht's überhaupt? Die Kanone hier in der Mitte, ja, wird dich in die Luft schießen. Das Ziel ist, auf dem rotierenden Feld zu landen. Okay. Je nach Farbe, die das Zielfeld hat, kannst du Rubine eines bestimmten Wertes gewinnen. Landest du jedoch auf einem grauen Feld, dann musst du mir Rubine zahlen. Sei nicht allzu gierig, ein wenig Glück gehört bei diesem Spiel nämlich auch mit dazu. Also nicht böse sein, wenn du auf einem grauen Feld landest und ich dich um ein paar Rubine erleichtere. Wenn du durch die Luft gleitest, wirst du auf Bonusringe sowie auf Dodo-Ballons stoßen. Was ist das? Manövriere dich geschickt durch die Bonusringe und erhöhe dadurch deinen Rubin-Multiplikator. Je mehr Ringe du durchfliegst, desto langsam wird sich das auf das Roulette drehen. Aha. Somit sollte es dir auch nicht allzu schwer fallen, eine bestimmte Farbe anzufliegen. Aber pass bloß auf, dass du keinen Dodo-Ballon triffst, sonst wird dein Multiplikator zurückgesetzt. Nicht verwenden, also bereite ich schon mal auf eine harte Landung vor. Ach du Scheiße, ohne Paraschal. Genug Erklärung, es wird Zeit, schon mal ausprobieren. Nun, wie wär's? Ja gut, eine Runde mache ich noch. Nein, Scheiße. Sorry, Freunde, ich wollte nur schnell weiterklicken und hab dann... Wieso muss ich jetzt nochmal das Ganze wiederholen? Ja, ist gut, komm schon, ich will es nochmal erklärt haben. Nicht nochmal. Bonusringe, Dodo-Ballons, habe ich verstanden, gut. Bonusringe manövrieren, Dodo-Ballons sind tabu. Der Paraschall kann ich auch nicht verwenden, das weiß ich auch schon. Gut, ja, schön. Weiter. Wenn du bereit bist, gut. Kanonen klar machen zum Feuern. Alles klar, versuchen wir es, Freunde. Drei, 2, 1, go! Woohoo! Wow, mir ist schlecht. Was sind jetzt Dodo-Ballons? Sind das... Ah, okay, verstehe schon. Nein, nicht die. Ja. Nee. Ja. Wow. Geht doch. Scheiße, nicht getroffen. Wow. Oh, wo bin ich jetzt gelandet? Oh. Blau-rot oder was? Was? Einmal blau, einmal rot, einmal blau, einmal rot? So ein Feldenwerb von 50 Rubine gelandet. Leg bei 1 und du hast 50 Rubine gewonnen. Verdammte. Dann bekommst du von mir einen totalen Sonderpreis. Okay. Das heißt 250 Rubine plus noch was, oder wie? Egal, hat es auf alle Fälle gelohnt, wa? So, genug davon. Zurück zum Wolkenhort und dann wieder zur Wüste Ranel. Komm schnell, Roa, im Turbotempo dahin. Ich muss etwas beeilen, der Part wäre schon längstens vorbei, hey. Ich hätte mal überzogen habe. Fliegt noch jemand hinterher? Meine Güte, was wollt ihr denn alle von mir? Ich hab kein Vogelfutter für euch. Du. Morsego, ich komme. Mit vielen weiteren Juwelen der Güter. Wo war es schon wieder? Hinten im Friedhof, ja? Der Friedhof, der ist hier. Und lande ich ungefähr am richtigen Ort? Oder transmittiert mich wieder? Ja. Ungefähr richtig. Oder auch nicht. Und Link ist tot.
Erbärmlicher kann man wohl kaum draufgehen. Mann, was bist du denn auf, Alter? Was hast du dir mal gedacht? Gar nichts, bin aufgesprungen. Vogelquäler. Wie kann man einen Vogel nur so zureiten? Egal. Hopp. Hier runter. Und ab zum Morsego. Vorausgesetzt, ich falle hier jetzt nicht runter. Morsegos Hütte. Jetzt bin ich echt gespannt. Was gibt uns wohl bei 30 Stück? Hallo. Ah, du hast sehr viel für mich gesammelt. Nimm dies als Zeichen meiner Dankbarkeit. Die große Geldbörse halten. Sie bietet viel mehr Platz als eine alte Geldbörse. Hier kannst du bis zu 1000 Rubine aufbewahren. Cool. Die du da gesammelt hast. Nur noch ein wenig mehr und ich kann endlich ein Mensch werden. Wow, wir kriegen sogar eine Truhe. Geil. Und wie viel? 40 Stück. Okay, noch 8 Stück. Nicht unbedingt ein Problem. Was Gefährliches. Okay, was denn? Nun, darin befindet sich die wohl furchterregendste Medaille, die es gibt. Die Dämonenmedaille. Trägst du sie bei dir, wirst du auf den Reisen viel mehr Rubine finden als zuvor. Auch Schätze werden dann leichter zu finden sein. Doch im Gegenzug, oh. Und weiter? Das Schreckliche daran kommt erst noch, wenn du diese Medaille bei dir trägst, kannst du deine Tasche nicht mehr öffnen. Und das bedeutet, du kannst auch keine Herztränke mehr zu dir nehmen und dein Schild nicht mehr einsetzen. Ach du Scheiße. Cool, das Teil will ich. Eine richtige Dämonenmedaille. Du hast die Dämonenmedaille erhalten, trägst sie bei dir, wirst du häufiger als sonst auf Rubine und Schätze stoßen. Doch Vorsicht, ein Fluch lastet auf ihr, der dich am Öffnen deiner Tasche hindert. Der wohl dämlichste Fluch, den ich jemals gehört habe. Ja, man sieht direkt, ich habe kein Schild mehr. Cool, wa? Ich hoffe jetzt eigentlich nur, dass ich die Dämonenmedaille trotzdem noch im Lager abgeben kann. Dann mache ich das noch schnell. Dann zurück in die Wüste und dann die Prüfung. Aber eigentlich den Weg zurück in die Wüste kann ich ja im nächsten Part schon machen, weil sonst wird der Part wieder mal zu lang. Obwohl, so lang ist er gar nicht. Wir nehmen die Abkürzung durchs Wasser. Wow, und die erste Anzeige wurde auch voll aufgefrischt dabei. Keine Ahnung wieso, aber... Wieso nicht? Das Spiel ist ohnehin ein bisschen unlogisch, von daher passt das schon. Die wollen auch nichts weiter. Hallo, Süße. Ja, da bist du schon wieder. Habe ich etwa gefehlt? Jetzt noch ein paar Sachen hier verstauen. Oh ja. Aber gern, bitte sehr. Ah, gut, das klappt noch. Die Dämonenmedaille ins Lager mit dir. Jetzt kannst du der Alten auf die Nerven gehen. Vielen Dank. Kein Problem. Schild ausrüsten, Schild ausgerüstet. Sonst habe ich alles. Jo. Das wollte ich jetzt gar nicht. So. Ja, dann wären wir soweit eigentlich fertig, wa? Jetzt fehlen uns, glaube ich, noch 5 Juwelen der Güter von dem seltsamen Typen da unten. Soll heißt von Gruß. Einen schönen Gruß noch und... Ja. Gehen wir jetzt zurück zur Wüste Ranel. Das mache ich jetzt halt doch noch in diesem Part. Wir haben noch 2 Minuten mehr, mein Gott. Und dann im nächsten Part endlich die Prüfung. Hab's jetzt schon wieder lange genug hinausgezögert. Komm mal rüber, ein bisschen schneller. Die Leute wollen Action und ich will einfach den Part beenden. Sonst wird er zu lange und damit wird auch die Datei größer. Und der Upload dauert noch viel länger. Und schon bin ich fast da. Mach mal schnell. Das Lichtsignal kann ich eigentlich wieder wegnehmen. Sturzdug! Aua, du kommst jetzt mit mir. Hast du gehört? Wow! Wieso hat sich gerade angeschlagen? Hallo? Die Wolke bewegt sich fest oder was? Das geht gar nicht. Jo, genau zu dieser.
Und dann sind wir bereit, die Prüfung im ersten Part zu beginnen. Es dürfte noch ziemlich mühsam werden, aber das Gefühl so durch den Sand und so. Wie sieht's aus? Wir haben da einen Gegner. Nein, Asi, mach jetzt platt. Na klar, Doppelschlag. Du bist doch fies und richtig mies. Ich werde noch kurz ein Shield ausprobieren. Wow, er hat mich bemerkt. Wow, Link. Bring mich nicht zur Ecke, klar. Wow. Ah, du triffst mich eh nicht. Komm schon. Stich zu. Voll daneben. Na klar, der kann die Shield-Attacke einsetzen. Wow, das geht ja auch. Hey, so geht es noch viel schneller, den Platz zu machen. Geil. So ist es noch gar nicht. Wow, 20 Rubine ist das fett. Okay, mit der Shield-Attacke kann ich den auch blocken. Gut zu wissen. Mach ich noch schnell eine Fiesta. Oh, kurz ausruhen. Rücken etwas entspannen. Sehr schön. Der volle Herzen. Das Schild ist auch cool. Sieht richtig künstlerisch aus. Was ist denn jetzt los? Ein Vogel hinter mir her? Natürlich. Den habe ich aber gar keinen Bock. So, dann speichere ich hier endlich und im nächsten Part beginnt die Prüfung der Göttin Nairo. Also, bis dann. Ciao zusammen.